tubig. Katastrophe. Katastrophe. Die hier, der Camping. Ui, was ist das, Martin? Vogel, sie fliegt nicht. Fliegt sie nicht? Der Flügel hängt so runter, vielleicht hat er was gebrochen. Ich will die nehmen, oder? Natürlich nicht, was den? Ay, tingnan yung ibon, guys. Naglakad lang, hindi na siya naglipad. Hat bestimmt den Flügel gebrochen, verletzt. Verletzt daw. Ayun o, baka may ano daw siya. May nabalian siguro ito. Runter.